Hausmittel gegen Bluthochdruck Gegen Bluthochdruck helfen Knoblauch, Zwiebeln und Bärlauch. Außerdem Liebstöckel, Basilikum, Spinat, Fenchel, Blumenkohl, weiße Bohnen und Aprikosen. Kräutertees gegen Bluthochdruck enthalten Weißdornblüten, Misteln, Schachtelhalm, Baldrian, Lavendel, Passionsblume und Olivenblätter. Pürierter Knoblauch und Zitrone mit Wasser in einem Schnapsglas senken ebenfalls den Blutdruck. Armbäder in lauwarmen Wasser mit anschließendem kalten Guss helfen ebenso wie Yoga. Honig, Apfelessig in Wasser und Schwarzkümmelöl als Nahrungsergänzung, außerdem ätherische Öle in einer Aromalampe senken den Blutdruck. Melissa, Liang Liang oder Muskatela Salbei. Weitere Informationen zu natürlichen Heilmitteln finden Sie unter www.heilpraxis.de